Hey, was machst du denn hier? Ah, ich arbeite auch hier, bei den ganzen Raubtieren. Ja, die Raubtiere machen mir Blödsinn. Aufhören, Karlo. So, du hattest keine Chance gegen mich. Ha, die machen ja eh nur ganz Blödsinn. Auf, sag Karlo. Ach so, okay, verstanden. Also, ha. Jetzt kannst du... Die machen ja eh nur Riesenblut. Hm, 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 hm. Hm, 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 hm. Hm, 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 hm. Hm.